Hello and welcome back to another episode of F1 22 with Castle and Tubes. It more sounds like you are Mr. Günther, aber okay. Fucking bunch of wanker. So, nein. Herzlich willkommen zurück. Wir gehen jetzt nach Miami. Zu der absoluten Kotzstrecke. Also, ja, wir werden wahrscheinlich beide Richtig untergehen. Mal schauen, wie es wird. Mehr habe ich eigentlich ehrlich gesagt nicht zu sagen. Imola war richtig lustig gewesen. Mal schauen, wie die Episode war dann, oder wie die Folge war im Gesamthaften, wenn sie auf YouTube ist. Weil, weiss ich natürlich auch nicht, weil wir nehmen ja gerade im Anschluss auf wieder. Aber ich denke, es wird lustig sein. Da geschaut zu den F&Is, oder beziehungsweise zu den R&Ds. Ich hatte eigentlich zwei Updates gehabt, die hätten sollen kommen, sind aber beide wieder fehlgeschlagen. Habe jetzt aber wieder in Auftrag gegeben, also die sollten kommen. Und zwar wäre das eigentlich, glaube ich, Aero, genau ist gewesen, und der Unterboden, genau, zentraler Unterboden beim Chassis. Da hätte ich noch sollen kommen. Beides hat aber nicht geklappt. Ja, das ist halt immer ein bisschen das Gleiche. Gell? Bei mir ist das Central Undertray, also ich weiß nicht genau, was das ist effektiv. Auf Gedeutscht, aber ein riesen Upgrade ist nicht durchgekommen. Dafür habe ich aber auch noch gleichzeitig können Fuel Injection System machen, was, wie ihr werdet sehen, kann ich das? Nein, das kannst du nicht mehr anzeigen, oder? Kannst du das noch, wenn ich da drauf gehe? Ah, mal doch. Wird es mir da ziemlich anlüpfen mit dem Motor. Bin ich da ziemlich, ziemlich nice dabei. Aber ja, sind wir mal gespannt. Ja, würde ich auch mal behaupten. Und ja, dann legen wir los. Wir gehen weiter ins Qualifying für euch. Wir gehen wie immer ins Practice und hoffen auf ein trockenes Rennen. Let's go! Let's go! So, herzlich willkommen zurück zum Qualifying in Miami. Wie soll ich sagen? Wir haben beide ein sehr erfolgreiches Training gehabt. Also, der Gabu hat gar nicht rausfahren, weil er keine Reifen zur Verfügung hatte. Also legit keine Reifen. Wirklich nicht. Ich hatte Intermediates drauf gehabt und die habe ich nicht dürfen brauchen zum Fahren, weil es nicht geregnet hat. Und dann nachher habe ich auf die Softs und der gesagt, die sind reserviert fürs Regen. Medium? Oh. Fürs Regen, fürs Rennen. Ach du Heiliger, das habe ich noch nie gesehen, so etwas. Und ich bin Tire Management gefahren. Da habe ich geschafft gehabt. Und nachher wollte ich mal schauen, wie schnell das Heck ausbricht. Habe mit dem gespinnt gehabt, weil es dann schnell ausgebrochen ist. Und ist dann zur Not gekommen und ist mir in den Heckflügel reingedonnert und in den Diffuser rein. Ist kaputt gegangen. Und dann habe ich den Hamilton noch abgeschossen und dann musste ich über 10 Minuten warten, bis ich wieder weiterfahren konnte. Und dann habe ich retired. Also das ganze Training ist etwa 5, 5, 8 Minuten gegangen vielleicht. Also gar nicht gegangen. Ja, und das Geile an dem Ganzen ist natürlich, wir haben das Regenrennen und das trockenes Qualifying, wie immer, weil es wird ja nie einfach ein Wochenende geben, wo wir beides haben, gleich. Irgendwie. Also wir werden wirklich komplett untergehen. Also ich habe jetzt das Regen-Setup drauf, Kasel hat das Trocken-Setup genommen und dann Regenzeugs drauf, oder einfach Dings Downforce erhöht. Mehr Wing drauf da. Ja. Also ja, es wird Katastrophe sein. Badabim, badabam, badababum, bam. I've only got two laps of fuel left. Also ich bin jetzt 18, ich bin jetzt auf 1,30,5. Schneller kann ich, glaube ich, nicht fahren mit dem Auto, ja. Damn. Hat sich so etwas von gar nicht gelohnt, die Runde fertig zu fahren. Formula One has arrived in Oh, the sorry. Sunshine State. Exciting qualifying session. Charles Leclerc lines up on pole position, and a very happy Carlos Sainz will start second. Looking down the rest of the grid, we have Perez, Verstappen, and Sir Lewis Hamilton, and Russell, Tsunoda, Fernando Alonso, Ricardo, and Valtteri Bottas, Shepard, Norris, Sebastian Vettel and Ocon, Albon, Joe, Kevin Magnussen and Mick Schumacher, Stroll and Real Deal. Now it's almost time for lights out, so let's go down to the track. Joining me on this very wet day is Also ich sagst noch, oh sorry. Hey, es ist wirklich noch Rinters. Krass. Aber für so viel Regen ist gerade ein bisschen. Mal schauen. Sind wir mal gespannt. Also ich gehe ins Rennen rein ohne Erwartungen. Ja, Lass mich einfach überraschen, was passiert. Ich lasse mich einfach überrumpeln. Dann ist es machbar. Wenn du jetzt zum Beispiel. Oh, habe ich das strawberriert? Hoffentlich nicht. Wenn du. Oh ja, das strawberriert. Perfekt. Wenn du. Was? Ja, ich dachte, Ricciardo fährt so langsam, dass er gleich in meiner Parking-Box reinparkt. Parking-Box, genau. Parking-Box in eine Box. In So, der Park. So, let's go, Rennstart. Es ist der Rennen im Regen. Mal schauen, was möglich ist. Oh Gott, ist das schnell gegangen. Ich habe gar nicht reagiert. Oh mein Gott, habe ich einen Pornostart gehabt? Holy Same. shit, habe ich einen Pornostart gehabt? Same. Oh, holy shit, crash ich da drin! Unterboden. Okay, we're monitoring some wear on the internal combustion Wer engine. muss ich überholen? Russell geht vorbei! Ach du Heilige. Oh mein Gott, bin ich reingetauft. Ich habe kein Damage bekommen. Krass. Hast du Damage? Unterboden, ja. Ich war in einem Sandwich drin, gewesen, aber sonst kann ich ziemlich zufrieden sein mit P7. Alter, ich bin von P6 oder so geschickt gewesen, bei allen vorbeigefahren. Ja, Oder bin ich in Hamilton gedonnert oder so. Weißt du, ich verschrocken, ich schaue rechts, sehe Kasel. Ich so, hä? In welchem fucking Paralleluniversum lebe ich gerade? Ja, dreh doch einfach in mich rein. Alpine. Ja, ehrlich, Mann. Nachher drückt er mich noch raus da. Scheiß Alonso, Mann. Dich hole ich grad wieder. Wart ruhig ab. Alter, fahr doch noch langsamer! Ja, nehme ich grad. Jetzt geht's zum Morgen, der Alonso. Fuck, er fährt mir einfach davon. Ah, jetzt. Und Bus, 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 Bus. That start was okay. Now stay alert for threats around you. Richtige Yuki Tsunoda Move ist das gewesen, den ich gerade gemacht habe. Oh, jetzt habe ich den, hat der Alonso schon in der Wand drin gesehen. Mach! Würde ich gerne. Es ist eben schön, dass KI manchmal selber viel zu vorsichtig ist, wenn du sie am Überholen bist. Auf einmal werden sie hure langsamer und lassen dir allen Platz, den du kannst, wo sie können. Und du musst ja sagen, ja, selber schuld. Nicht sie den Platz an. Ja, ich gegen den Ocon. Okay, Auch gegen stand den by. We Alpine. see a problem our end and we're looking into it. Nein, Problem. Nein! Das ist schon gekommen, Alter. Oh Gott! Gerade haben wir einen riesen Fight, gerade das vierte. Oder das fünfte sogar. Okay, it's not good news, I'm Nein. afraid. Seems like an engine issue. Was? Illegal Overtake. Aber Engine ist ja Need to noch. give that place back, I'm afraid. That was an illegal overtake. Das ist niemals ein Illegal Overtake gewesen. Niemals. Aber ich glaube, ich werde DNF jetzt gerade. Boah, sind die viel schneller auf einmal. Holy fuck! Ey! Bremst doch noch mehr ab. Und habe ich den Frontflügel noch dran? Hat er immer noch nicht gesagt, was defekt ist? Am Auto? Nein. Green flag, green Gell? flag, we're racing Ja, nicht again. wegen mir. Also mir? Wow, aber ich habe extreme Performance-Issues. Holy fuck. Und ich glaube, jetzt hat es mehr vor regnen. Alter, der Ocon innen. Oh, jetzt wird's Ah, schau klopfen. mal, wie viel Zeit ich verloren habe gegenüber dem Alonso jetzt. Hey, holy fuck! Aber du bist allgemein hure langsam gewesen, weil ich bin hure nahe hinter dem Bottas immer dran gewesen. Der ist jetzt Ja, auch über also alle Berge. Wir haben das fünfte einen Fight gehabt, gell? But here comes Sebastian Vettel! Und fucking Motor ist wirklich durch wahrscheinlich. Also ich habe keine Power mehr auf den Straights. Ja, du bist Also, aber jetzt okay, auf meinem Speed, also ich will dich nicht so schnell überholen. Hey, Ricciardo macht noch einen Scheiß. Alter, was treibst du da rein? Oh mein Ja! Gott! Oh, der Ricciardo hat sich verstreut! Er ist ein bisschen viel zu langsam durch. Da bin ich mir Oh mein angestiegen und hat auch Platz gegeben. Brilliant Move, ja, hure. Ja, du ein bisschen laden noch. Ich versuche, sie noch ein bisschen aufzuhalten. Oh Ja, mein Mann. Gott! Ah, ich bin überrollt! Ich sehe es. Voll drüber ausgeschossen über die Kurve. Ja, sehr. Ja, aber ich bin Aber wieder immer vorne, noch Mann. voraus. Geiles Sieg. Yes, Ocon hat kassiert. Jetzt ist der Stroll hinter mir. Ja, super, jetzt wird ich eh abgeschossen. Aber ich muss nachher in der Aufnahme schauen, wo zum Fick das echt ein Illegal Overtake war beim Hamilton fahren. Ich check's nicht. Ah, du bist erst im Phone, Alter. Schade. Okay, let's go. Nein! Oh fuck, ich bin schon in die Box rein. Oh. Nein, hast du Penalty bekommen? Ja, 5 Sekunden noch. Ah Mann, wenn ich mal eins mit Updates bekomme, die wirklich funktionieren würden, das wäre einfach schön. Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time. We're happy. Das Roll ist immer noch auf 3,5 Sekunden. Der Kehri halt da, ist mir egal, aber wenn ich so jemand, ja, jetzt habe ich noch jemanden gehittet. Das sind Idioten. Weißt du, sie drohen mich mit der Halt auf der Strecke. Und jetzt habe ich mich gekillt, jetzt habe ich im Hamilton den Frontflügel abgefahren. Okay, that's us with 5 laps. Das ist doch auch schön. 5 laps. Das ist sogar Gar sehr nicht schön. aufgehalten. Merci. Ja, jetzt kommst du da vorne. Das gibt mir noch P9. Habe ich gerne gemacht. Merci, merci. Wow, da liegt der Flügel. Schönes Ineos-Logo in der Fresse gehabt. Ich frage mich aber gerade, ob es längert. Ah, mal, es längert locker. Ich tu retire. Ja, macht keinen Sinn. So, Der GG, erster Punkt. Motor schon. Nein. Halleluja, Mann. Was? Nur quer bist du gefahren am Ja. Schluss, Mann. Ich ha ein bisschen eingelenkt vor dem Ziel. Okay, das nächste Rennen ist dann in Pain. Schauen wir mal, wie es dort wird, oder würde ich sagen? Ja, definitiv. Definitiv, ja voll, ja voll. Ja gut, also das wäre es mit dieser Episode von F1 22. Wieder mal einmal mehr chaotisch gewesen, aber hey, dicker Clap und in die Kommentare rein. Der Schübs hat seinen ersten Punkt geholt. Jetzt muss man noch ein nachziehen, aber wird schwierig mit Williams, bin ich ganz ehrlich. Vielleicht wird es dann etwas in der zweiten Saisonhälfte, aber vielleicht kann ich auch Glück irgendwo mal schauen. Kleiner Teil von dem vielleicht irgendwo schon mal gute Möglichkeiten. Das Auto wird immer besser und besser, das ist doch das Wichtigste. Ganz genau! Das ist Ganz doch so. genau. Aber ja, wenn euch die Folge gefallen hat, würden wir natürlich uns immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst, wie gesagt, sehen wir uns wieder in der nächsten Episode. Und bis dann sagen wir, macht's gut. Schönes Tag noch und ciao! Bye bye! Buenos dias!